Einer. Kann ich mal eine Kippe haben? Hallo ihr zwei, ich weiß, es ist lange her und es ist schwer euch zu schreiben. Mir ging's nicht so gut, doch das wisst ihr sicher, doch es geht bergauf. Ich komm vielleicht mal raus, die Therapeuten sind nett. Echt, doch wenn ich krampfe von den Pillen, dann fesseln sie mich am Bett. Ich hab auch Freunde hier, naja einer, Rainer. Er wurde missbraucht, als er klein war. Und, wie geht es euch so? Die Kleine kommt ja bald in die Schule. Freut sie sich schon? Das ist so lange her. Fast eine Ewigkeit, die Pillen nehmen einem das Gefühl von Zeit. Tut mir so leid, es kann nie mehr so sein, wie es war. Ich weiß, ich denke oft an euch, wie die Kleine jetzt wohl aussieht. Mann, ich vermisse euch, ich kann Besuch kriegen, jeden Freitag für eine Stunde. Doch es kommt keiner, manchmal rufe ich meine Schwester an, aber irgendwie geht immer nur die Mailbox an. Mein Vater war letztes Jahr hier im Mai, doch die Therapeuten meinten, ich wäre noch nicht so weit. Es ist trist hier und ich bin viel alleine, oft liege ich nachts wach und weine. Was hat mein Leben für eine Wendung genommen? Hätte ich doch nie diese Knarre in die Hand genommen. Ich hab Albträume, die mich verfolgen. Manchmal wünsch ich mir, ich wär schon über den Wolken. Was ist mit dir und Jan? Kümmert er sich gut? Ich hoffe, ihr seid noch zusammen. Er ist ein guter Mann, du hast sowas verdient. Nichts für mich, ich konnte dir all das nicht bieten. Vielleicht komm ich ins Täter-Opfer-Programm. Dann seh ich den Jungen wieder, ich weiß nicht, ob ich das kann. Was soll ich ihm sagen? Sowas kann man doch nicht gut machen. Ich glaube, ich lehne den Antrag ab. Du hast so viel mit mir durchgemacht. Es wäre vielleicht schön geworden, aber ich hab's verkackt. Und wenn die Kleine eines Tages nach mir fragt, dann belüg sie. Ich bin nicht ihr Vater, denn ein Vater wäre da gewesen. Doch ich bin ja nie da gewesen. Und jetzt will ich richtig Abschied nehmen von dir und der Kleinen. Ich wünsche euch ein schönes Leben. Vielleicht treffen wir uns wieder, wo die Engel leben. Und ich kann dann meinen kleinen Engel wiedersehen. Deiner.